was geht leckeres hier und so mit der crew am start danke dir ich habe eben eine cola getrunken mein bauch ist voller kohlensäure und los geht's ich muss hier vorbeikommen auf jeden fall direkt was sind das für reifen Digga! Sorry! Oh, fast! Fast den Rücken fahren, Digga! Fuck! Jetzt klemme ich hier hinter ihm! Ich muss besser aus den Kurven schauen, dann habe ich ihn! Sorry! Excuse me! Auf jeden Fall hat er Angst, dass ich ihn überhole! Ah, wenn er so doll brennt, dann verliere ich voll an Geschwindigkeit! Ah, wieso hat er mich überhaupt überholen können? Das ist halt ziemlich scheiße! Ich muss gleich mal gut aus der Kurve starten, damit ich den Kleinen überholen kann hier! Ah, ich komme nicht ran! Fuck! Haha! Der regt mich gerade richtig auf da vorne! Richtig! Das war jetzt meine Ideale hier! Ich konzentriere mich nicht auf ihn! Ich komme nämlich schon näher ran! Ein, zwei Ründlein, dann habe ich den! Das war eine Scheißkurve! Das war eine Scheißkurve! Verliere ich einen Meter! Komm schon! Jetzt bin ich dran! Jetzt fick ich dich! Jetzt fick ich dich! Ah, ich will da immer noch innen vorbei! Das ist halt echt scheiße, so! Ah, ich will da immer noch innen vorbei! Das ist so kacke! Beim Karpfahren ist überholen so schwer, wenn man ähnlich schnell ist! Jetzt bin ich aber dran! Jetzt hole ich ihn! Jetzt bin ich an seinem Arsch! Jetzt bin ich an seinem Arsch! Aus der Kurve starte ich immer scheiße! Hinter uns haben auf jeden Fall alle abgehängt! wird jetzt! F**K!!! Die Dinger sind zu langsam in der Kurve. Oh Mann ey. Digga, die haben einfach keinen Zug, Mann. Die paar PS, wenn die eine bisschen bessere Beschleunigung aus der Kurve raus hätten, würden die Fahrfehler auch besser verzeihen. So was wie das, da muss er von unten rum langsam beschleunigen, bis er da Geschwindigkeit aufgebaut hat. Ist halt scheiße, ne? Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Ich gebe schon Vollgas, mehr geht nicht. Diese Kurve hier ist ein Wachpunkt und die jetzt. Ein ekliger Fahrfehler am Anfang und ich klemme hinter ihm das ganze Ding. Ah, ich komme nicht vorbei. Ich schaffe es einfach nicht. Ah. Come on, mach doch mal ein bisschen Platz. Jetzt hab ich's. Nein! Nichtsdestotrotz bin ich erster, aber ich konnte nicht eine ordentliche Kurve fahren. Ich habe mich. Ja, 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 ja. Hahaha I don't know Achtung! ich war an der hände tun weh das rennen ist beendet ich finde erster macht's gut ihr landraten